Ja, der Horden, der Panda ist kaputt. Der hat mal Seite gelegt. Ah, doch ganz schön schwer, so ein Panda. Geh hinter oder was? Aber nicht ganz dahinter. Sicherheit. Mathe stirbt jetzt. Wir kriegen den da wieder runter. Mach ich mal wieder rum. Mathe, geh weg! Naja, möchte ich mal ein bisschen demonstrieren. Ist ja. Hier ist weg. Hier Stehen jetzt rum. Ah, hier ist übrigens der Rest. Oh, ist die lustig. Der Löwy ist traurig, ein Panda ist im Eimer. Ist nie weggewichen. Oder weg. Kann man schwesen? Nee, halt, aber hier fehlt bloß die Mutter, oder? Nee, die Mutter, hä? Hat irgendwas abgelegt? Fehlt die Mutter. Ja, das ist alles nicht so tragisch. Aber alles. Ja, müssen wir die Mutter halt mal. Guck mal, wo irgendwas ausläuft drüben. Gut. Läuft jetzt. Läuft, guck mal, läuft. Ach, das ist bei euch scheinbar. Geh rüber. Scheiße, sehe ich nicht. Doch, ja, kommt raus. Tja, Läuft raus. läuft raus. Ja, es läuft eben. Aber Hauptsache es läuft den Sprit raus. Ja, muss man hinten gucken. Gut, dann lassen wir das erstmal so. Bitte.